So, welcome back. Jetzt müssen wir das erste Mal. Ist da außer dem Verbund nichts drin, gell? Meine Fresse, und er ist auf Gefahr. Ach du Scheiße. Ich seh schon immer, dass ich das nochmal machen muss. Da ein Granatwerfer will ich mal sehen. Ja. Oh, wir werden sterben, wir werden alle sterben. Ich nehme jetzt einmal das Farbband mit. Und dann müssen wir das nochmal machen. Aber wir haben ja gespeichert, oder? Bevor wir da runtergegangen sind. Ja, ja. Jetzt probier doch mal durchzukommen, lebendig, Mann. Kann man als Officer mitkommen, ja. Jetzt lauf los. Ja. Kein Problem, mit 35 Schuss da und mit einem Schuss da. Gib dir die Pistole. Mach das schon. Lass die andere stehen. Ach, das war gar keine blöde Idee, ja. Ja. Sind jetzt eigentlich bloß die drei wichtig. Weil bloß die drei wichtig und dann will ich von Haus aus da unten stehen lassen und dann bringen wir am Kreuz da runter. Das ist ein guter Plan. Also, was mach ich denn? Haben wir nur noch fünf Farbbänder insgesamt? Nein, nein, die sind von unten grad. Die haben oben, da drin auch noch welche, glaub ich, oder? I'll go check over there. Yeah. Aber was du jetzt machst? Aber separat, oder? Ja, klar. Da machen wir separat. Das ist mir ein bisschen zu hot. Ja. Aber das ist Point of No Return dann, das war's. Ja. Von vorne anfangen, zonk. Ja. Ja. Viel Spaß, Rebecca. Ich check das jetzt vorher aus. Magst du? Ja. Andere Waffe. Ah, geh, komm. Ja, Mann. Na! Ah, der lebt nimmer. Die rafft sich nochmal auf, ey. Bei den anderen darf ich jetzt vorbeilaufen. Bei den anderen kannst du wunderbar vorbeilaufen. Hab ich erst einmal geholt. Ah, Munition! Ja, aber jetzt kannst du eigentlich den Billy schon mal in den Raum nochziehen, weil da muss der Billy nämlich noch das Rätsel machen. Ja, das kommt später nochmal, ist wurscht. Da muss ich ein Rätsel machen, du brauchst das Feuerzeug. Aber das ist wohl nicht Rauch oder so. Ja, das ist in dem Heizungsdings, der Bumster, da ist ein Haufen Kraut gewesen. Das sind zwei grüne, ein rotes und ein blaues. Grün und rot für den Billy, grün für die Rebecca. Ja, wo zum Teufel war denn das? Ja, da, wo du jetzt stehst, du musst bei der Tür raus. Die Treppen rauf. Ja. Boah, so, ich hab grad schwitzige Hände, weil ich Scheiße am Limit spielen die ganze Zeit. Pfeifen alle aus dem letzten Loch, keine Munition. Da oben hat es gleich gehalten. Die grüne, ein grünes kannst gleich irre reinklatschen, dass es irre wieder gescheit geht. Der andere Mist für den Billy. Verwenden. Du kannst gleich verwenden und dann kombinieren. Ach so. Das ist cool. So kannst du es auch machen. Aber du kannst da auf Verwenden gehen und kannst dann auf Kombinieren auswählen. Aber das Blaue jetzt nicht dazu, weil das war Verschwendung. Ja, aber das kannst du mitnehmen, wenn schon da rumsteht. So, ab zum Billy heilen. Aber ich glaub, jetzt wird's noch Zeit, dass wir aufigingen. Aufigingen und Granatwerfer holen, sonst haben wir ein Problem. Ich weiß nicht, was da hinter der Tür noch alles lauert. Das weiß ich jetzt auswendig nur. Was für ein Umweg. Gut, dass da die Kräuter gestanden sind. Mach ihn gesund, deinen Liebsten. Das war's nicht schlecht, wenn er, boah, mit der Waffe, aber gib ihm die Knarre. Muss unbedingt irgendwas holen. This way. Okay. Keine Munition mehr, so ein Scheiß. Ja, aber ich tät mal die Rebecca mit der Knarre ausrüsten. Nee, das ist eine verschissene Granate. Dann gib ihr wenigstens die Molotow-Cocktails. Ja, aber die bringen ja nichts, die brauchen wir für die Dinge. Also eh wurscht. Muss das ja beschützen. Nein. Wo sie abstürzt ist, da kannst du zwar jetzt nicht wieder rein, aber du musst eh wieder rein. Du bist bloß so ein behinderter Gorilla drin. Das kannst du sparen. Schnell auflaufen. Warte mal, wenn du oben bist, gibst du mal am Billy alles mit, was die Rebecca nicht braucht. Und lass die Rebecca da stehen, weil da drin ist nämlich auch, ich weiß nicht, ob da jetzt ein Gorilla drin ist oder ein Zombie. Wo? Da bei der Tür. Rechts. Gib mal alles am Billy mit, dass der mal klar Schiff machen kann. Okay, wir haben noch die Molotow-Cocktails, ich weiß nicht, wann der nächste Leech kommt. Es ist eh mal wieder Zeit, dass wir Flaschen finden. Und jetzt? Rennen, Rebecca sollt da warten. I'll go alone. Okay. Und da bei der Tür aussieht, die wo man da sieht, im Raum. Auf alle Fälle, da sind später auch Gorillas drin. Ich weiß nicht, ob du da zuerst den Zombie platt machen musst, bis da Gorillas kommen. Jetzt steht der noch auf. Lass bleiben! Hast doch keine Munition mehr. Nur noch 25 Schuss. Das ist so gemein. Da haben wir wenigstens noch ein bisschen was. Da jetzt mal alles bitte, ne? Dann irgendwie schauen, dass du an die Zombies immer vorbeikommst, weil ich glaub, solange die Zombies da drinnen sind, kommen keine Gorillas. Okay. Und Zombies sind mir beim Arsch lieber wie Gorillas im Gesicht. Genau, sind wir soweit. Das andere Farbband aufheben und dann mal Bazooka aufheben. Wo ist denn du hin? Da haben wir noch ein Farbband, oder? Das ist schon eingesammelt. Das, glaub ich, liegt da gleich unter der Treppe, oder? Nein, da liegt's. Und die Napalm-Granaten dann auch noch mitnehmen. Es wird Zeit, dass wir Munition finden. Die blaue da ablegen. Das Farbband. Ja. Ja, wurscht. Kann man die verwenden, oder was? Ja, klar. Das ist ein Scheiß, wenn man gar nichts. Wir haben ja noch. Brauchen wir nicht. Oh, leck. Ja, da stehen auch noch zwei blaue Kräuter. Ja, so. Jetzt machen wir beim Fünfer weiter. Nein, nein. Machen wir beim Fünfer weiter. Warum? Weil, wenn uns jetzt auf blöd die Munition komplett ausgeht, dann müssen wir's nochmal neu angehen. Ja, bitte. Das Farbband noch ablegen. Bazooka, der Claire geben. Claire sag ich schon. Rebecca geben. Der Becky. Pass auf, da sind Zombies da drin. Ja, ich kann ja eh kaum weglaufen, oder? Genau, lockst du hier und dann laufst du außen rum. Das ist egal. Kannst du nicht sagen. Da ein bisschen stehen bleiben in der Ecke. Ah, jetzt kommen sie da. Scheiße. Ah, der andere ist auch da rumgelaufen. Dem darf jetzt normalerweise auskommen. Das erinnert mich an Resident Evil 2 in meiner Komplettlösung, wo dann die Wege aufzeichnen sind, wie du durch die Gänge laufen musst, dass du die Zombies auskommst. Steht da, also, Ja, die Bazooka geben. Und dann die Munition und dann mit der Becky weiterspielen. Tu die Dings rein, die Napalm. Weil die Granaten, die sind stärker und die sind nicht so viel da wie die Napalm. So, jetzt wieder runter, oder? Nein, da nicht. Da sind bloß Gorillas drin, da musst du eh noch rein. Jetzt wieder. Oh, wie genau das voll. Ah ja gut, jetzt brauchst du eh noch wieder einen Billy gleich. Du, guck mal auf Karten. Ja, runter, oder müssen wir? Ja, das sind zwei Räume. Oder erstmal da links. Ja, unten. Hinten da. Und das Rätsel lass ich dich jetzt mal allein lösen. Weil ich weiß, wie's geht. Brauchst das Fahrzeug jetzt ja sowieso wieder mal. Kann ich das jetzt schon lösen überhaupt? Oder muss ich das jetzt lösen? Ja, sonst geht die Tür ja nicht auf. Ja, aber da muss ich hin, oder? Da musst du auch hin, ja. Auch, aber okay. Kannst runtergehen auch. Also, ich weiß nicht, was gescheit ist das erste Mal. Warte mal. Ja, wenn ich stehe, mach schnell einen Schnitt. So, jetzt mal einen Schnitt.